Hallo und herzlich willkommen zur neuen Folge Minecraft und ich habe mal wieder ein bisschen Ausführung was gemacht, da ich fertig werden will hiermit. Da ich schon das nächste Projekt genannt habe, also das ist schon fertig, das Modell, wird es dann ab der ersten Folge zum Download geben, also nur das Modell, ohne irgendwas drin. Aber was das ist, das wird noch nicht verraten. Ich meine, jetzt mal hier bei der Waschmaschine. Was ich schon gemacht habe, wie man sich halt jetzt hier. Ich hätte einfach Langeweile, habt ihr mein Logo eingeführt. Das ist einfach eine Karte. Steht immer im Programm über und dort schon das Eis, Image, oh, Map. Immer googeln. Ja. Ich weiß jetzt auch, dass es mit den Schildern geht. Einfach in der 1,12 hier und solange wir arbeiten muss. Ähm, ich hab, hier haben wir letztens haben wir die Aufzeichnung, haben wir das gebaut. Hier haben wir die Sauna. Sehr gut. Ich muss mal ach ja, Sauna. Was man macht Sachen. Ich muss, hier haben wir denn ja. Das hier. Cool. Ich habe jetzt auch die Liste ein bisschen weggekriegt. Sie weg. Ich habe nämlich der wollte jetzt installiert für Singleplayer, aber das habe ich jetzt verursacht. Dann wieder auf. Machen die wieder zu. Ja, ja. Gut. Normalerweise. Nein, die sind weg, wie ich Kill.e gemacht habe. Muss ich neu hin. Ich dann machen und was. Ach, ich glaube, ich weiß das. Ja, ich habe gut gemacht. Offen. So, hier noch. Genau. Hier nicht so viel, das sieht man schon. Hier den richtet. Nein, das da oben ist unten. Ja, ich habe irgendwie so was verändert. Ich habe irgendwie mehrere hier oben offen.
los. Und oben auch gleich aufnehmen. Hier soll ein Hotel hinkommen. Das dann auch der Not auf. Ja. Also es gibt hier noch was. Und ich weiß auch nicht, was ich hier noch einbaue. Das ist noch viel zu tun. Und immer noch hier. Und hier. Und dieser. So. Äh, ähm, aber mit dem Knochen. Wenn das wie hier. Äh, ich wollte das mit einer. Anhebung. Gut, geht das funktioniert. Das sollte. Guck mal, hier kann man woanders hin. Irgendwie vorne. Warum kann ich das hier nur für diese.
Oh. Abo? Ja. Ja, hier dann machen. So. So. Aus. So. Genau. Fertig. Das ist am Ende. So. Das war für diese Folge. Ähm, und